Achtung, wir bitten um Ihre Aufmerksamkeit. Aufgrund einer schweren technischen Störung bitten wir Sie, das Stadion umgehend über die gekennzeichneten Wege zu verlassen. Bitte bewahren Sie Ruhe und folgen Sie den Anweisungen des Personals. Attention please, ladies and gentlemen. Because of a serious technical interruption, we request you to leave the stadium immediately by using the market paths. Please maintain composure and follow the instructions of our staff. Thank you.